Guten Tag, ihr Leid. Das ist mal ein schöner Einstand. Ich habe ja gelernt, man soll YouTube-Videos immer starten mit etwas Schönem, dass die Leute gleich etwas Schönes sehen. Deswegen Tut bin mir ich leid, überrannt. ich habe hier noch keinen Spiegel gefunden. Und wie Sie sehen, sehen Sie erstmal nichts. So, komm, wir gehen hoch. Ah, guck mal, es ist eh Nacht. Aber hier, guck, unser schöner Fernseher. Guten Tag, die Jura. Guten Tag. Wo auch immer. Ich suche einen Hammer. Haben wir nicht. Richtig. So, gut. Also, nochmal, also ja, kurz, was wir vorhaben. Unser eigentlicher, ich muss ausholen. Unser eigentlicher Plan bestand darin, ein Autokino zu bauen. Mit Karts. So, Leinwand und so haben wir alles schon. Sieht schon gut aus. Dann kam die Idee, ja, wie kommen wir denn mit Karts hierher? Ja, wir tun eine Bahnanbindung irgendwo hinbauen. Okay, alles klar. Dann kam die nächste Idee. Wir bauen uns hier ein Parkhaus hin, wo man Autovermietung und Parkhaus gleichzeitig, wo man quasi sich ein Auto mieten kann und damit ins Autokino fahren. Und das wiederum machen wir jetzt halt unterirdisch. Ja, und das wiederum artet bald, glaube ich, in einer unterirdischen Achterbahn aus. Ja, ja, stimmt, das habe ich ganz vergessen. Wir wissen ja, es noch nicht. Wir wissen es noch nicht, aber wir nehmen stark an. Ich nehme stark zu, die nimmt stark ab. Sehr schön. Geistig natürlich. Ah ne, warte mal. Ich bin Deluxe, du bist the Brains. So war das ja. Leistungsmäßig vielleicht, ja. Ah, ja. Yeah. Ich bin leistungsmäßig Deluxe. Nee, Achso, was? Okay, das verstehe ich nicht. Ich bin ja aber auch the Look und nicht the Brain. Ich meine, dass ich schwach anfange und stark nachlasse. Ach so. Du meinst, abends wird der Faule fleißig. Also Wer noch übrigens mehr halb von 9. so intelligenten Lebensweisheiten will, dem empfehle ich den Kanal. Ich habe vergessen, wie er heißt. Karl Macken? Nee. Entweder, Karl Macken wäre auch ein geiler Name, hey, fällt mir gerade ein. ja, entweder Hüllmalde. Ja, stimmt, Hüllmalde, hey, hier heißt er. Hüllmalde. Ihr könnt auch einfach, komm, ich mach mal ein bisschen Werbung jetzt gerade, mache ich ja sonst nicht. Ja, ihr könnt auch einfach gucken also auf, ich habe keine Ahnung, wie das funktioniert. Ja, natürlich YouTube, aber so auf meinem Kanal so, da gibt es so die Kanalseite, glaube ich, und dann irgendwo ganz unten habe ich auch noch andere Kanäle, die ich bespiele. Da hätte ich halt zum Beispiel Hüllmalde und da empfehle ich die Shorts, da mache ich eigentlich mehr oder weniger nichts anderes als Shorts. Könnt mal die anderen Videos runternehmen, die sind alle kacke. Die war eigentlich mal geplant als Müllhalde, deshalb Hüllmalde, wo ich dann so Videos, wo ich nicht weiß, wo ich sie sonst hinmachen soll, draufschmeiße und dann hat sich irgendwie festgestellt, dass ich da nur Lebensweisheitsshorts draufschmeiße. Keine Ahnung warum, hat sich irgendwie so ergeben. Ist qualitativ nicht wirklich besser als Müll. Auch wieder wahr. Also so wie das Leben an und für sich. Ja, Motivationsposter der YouTube-Channel. Motivationsposter der YouTube-Channel. Und lustig. Lustig, sehr lustig. Wo sind wir denn? Ich weiß nicht. Ich will hier eigentlich eine gerade Wand hinzimmern. Damit ich mal hier fertig bin, so quasi. So. Okay, ja. Also, ich habe noch einen Kanal, der da heißt anders. Thomas. Nein, wie heißt denn der andere? Ja, das ist dein Baukanal. Warte mal, der Knottelkanal. Hast du nicht auch irgendwie so Ja. Rumfummel oder so? Das ist eine gute Frage. Weiß ich nicht. Na gut. Gerd Friemel. Ach, Gerd Friemel. Ja, genau. Ist ein Wortspiel von Gefriemel, weißt du? Ja, da habe ich jetzt halt einfach mal... Ich habe halt früher hier auf dem Kanal hier alles gemacht. Also, wenn ich in GIMP oder in Kdenlive oder so Videoschnitt oder Bildbearbeitung halt gemacht habe, also gerade hier Thumbnail-Erstellung oder hier halt Videoschnitt für meinen Scheiß. Und dann habe ich da halt manchmal Livestreams gemacht. Schon lange nicht mehr gemacht eigentlich. Wieder machen, wenn ich mal Zeit habe. Und habe das dann halt auch auf dem Kanal gemacht. Jetzt ist es aber so, wenn das schon ein Let's Play-Kanal ist und die Leute kommen hierher, um Let's Plays zu gucken und dann sehen sie mir zu, wie ich irgendwie in GIMP rumgimpe. Also so wirklich wie so ein Tipp. Weil
geht halt irgendwie, aber nicht gut. Also so, mit der Kreativität hapert es bei mir. So, oder Videos schneide und deshalb habe ich halt einen anderen Kanal gemacht, wo ich gesagt habe, komm her, dann mach mal einen Kanal, wo ich alles, was ich so mit Technik zu tun hat, so quasi Technikkanal, so grob gesagt. Habe ich halt, ja, Technikszeugs. Rumgebastelt halt. Ja, rumbastel. So zum Beispiel, wie installiert ihr Pico OS? Nein, stopp, das stimmt nicht. Nicht wie installiert ihr Pico OS. Wie formatiert ihr Pico OS, damit ihr es installieren könnt? Siehste? Und jetzt weißt du, wie installiert ihr. Nein. Wie formatiert ihr die einzelnen Partitionen oder wie partitioniert ihr? Wie legt ihr die Partition an und formatiert die richtig für Pico OS? Zumindest in der Version, wo ich es getestet habe. Da konntest du nämlich keine Ex-Fett oder Fett32 Partition machen. Generell ging halt nicht. So, und das habe ich geklärt. So, wer jetzt keine Ahnung hat, von was ich rede, dem empfehle ich den Kanal. Da erkläre ich's ja. So, also, ja, ich glaube, ist ja nicht so. Ja, genau das ist Du der könntest Grund, zum warum Beispiel mal sagen, wofür man Pico OS braucht. für gar nichts. Oder gebrauchen könnte. Also, ja, es ist ein Gaming-Linux, also wird's angepriesen. Kennt ihr vielleicht hier Beside, ist glaube ich recht bekannt. Und Beside war das, wo auf Fedora basiert. Und dann gibt's noch dieses andere, wo auf Arch Linux basiert, sowas. Und die habe ich halt beide ausprobiert und beide für, ja, also zum Gaming ist schon okay, aber halt nur rein fürs Spielen. Für alles andere, ich tue ja hier Videoschnitt mitmachen, ich tue hier Bildbearbeitung mitmachen, ich tue damit surfen, ich tue benutzen, merke ich gerade. Und oder halt, keine Ahnung, einfach Sachen schreiben für All-Day-Use quasi sowas. War es für mich als alter Mint-Gutfinder? Guck mal hier. Also wir könnten noch ein bisschen, weiter in die Richtung da gehen. Ja. Ja, für mich als Mint-Gutfinder war das halt so, ja, es ist ein bisschen umständlich. Das reine Zocken ging gut. Und dann kam halt Pico OS, oder habe ich halt gefunden, und dann so, ja, das basiert auf Debian. Und dann, ja, das ist ja geil. Debian wird meistens nicht für, ich habe mir die Frisur gerade rausgeguckt, für Gaming Linux-Gedönse genommen, einfach weil es kein Bleeding Edge ist. Es ist schwierig zu erklären und dabei so zu erklären, dass es Leute verstehen. Es ist halt nicht immer der heißeste Scheiß und die neuesten Updates und sowas, sondern es sind meistens schon ein Jahr alte Treiber oder irgendwie sowas. Im Standardding. Ne? Und hab damit dann halt rumprobiert und da war dann halt aktuellere Treiber und was weiß ich was alles vorinstalliert. Und das ist halt auch der Witz an dem ganzen Gaming Linux. Du hast dann alles vom Start weg, dass alles aktuell ist, sowas. Aber das ist jetzt nicht irgendwas, wo du jetzt unbedingt ein Gaming-Linux dafür brauchst, sondern du kannst ja auch ein stinknormales, dein präferierte Linux-Derivat oder Ubuntu-Derivat oder was weiß ich was draufhauen und kannst halt selbst gucken, dass die Treiber aktuell sind. Fertig. Machst du unter Windows ja auch. So. Ja. Okay. Ja, okay, das ist unter Linux allerdings deutlich einfacher, nach aktuellen Treibern zu gucken, das kann ich sagen. Ja, genau. Und ja, dann habe ich mit dem rumgespielt und das ist gut, es funktioniert und es ist okay, alles gut, ne? Aber dann halt festgestellt, hör mal, wenn es doch auf Debian basiert und ich mir Cinnamon als Fenstermanager drauf gemacht habe, damit es aussieht wie Linux Mint, warum benutze ich nicht Linux Mint? Und genau so ist es. Ich zocke hier gerade auf Linux Mint und das ist mein Zock-PC. Es ist halt nicht so einsteigerfreundlich, dass du dir Linux Mint runterlädst und es läuft alles zockmäßig. Ein Großteil läuft, aber es ist halt nicht wirklich super aktuell oder so, die Treiber, sowas. Da musst du halt ein bisschen selbst Hand anlegen, das hast du halt beim Gaming OS nicht. Das tust du einmal installieren und dann legst du Hand an und dann ist es gut. Und wenn irgendwas schief läuft, ist die Kacke am Dampfen.
Und genau das war mein Problem. Wenn irgendwas nicht so läuft, wie es soll, ist die Kacke am Dampfen. Und bei Linux Mint, wenn was schief läuft, kann ich mir zumindest dabei helfen. So. Ja. Linux Mint ist quasi das Windows der Linuxe. So, sag ich jetzt mal einfach so. Hört sich dumm an und die Leute hassen mich dafür. Also ich hasse mich gerade dafür. Aber ist so. So, jetzt haben wir auch genug gelabert. Auf jeden Fall habe ich halt mehrere Kanäle. Wie bin ich denn jetzt hier hingekommen? Ich habe keine Ahnung. Ja, hast gesehen, wie der drücken musste, dass er es hochschafft. Okay, wir brauchen mehr. Mehr da hinten brauchen wir mehr. Hubala. Du wirst die Maus nicht umbringen. Ich warn dich. Ich? Creep. Also. Oh ja. Nicht, dass hier unten... Ja, okay, dann sind halt Creeps hier unten. Da fahren wir einfach mit unserem Auto dann vorbei und lachen. Ja. Fang mich doch. So, zum Beispiel. Okay. So, wir brauchen hier unten halt ordentlich Platz, damit wir ordentlich Schneckennudeln bauen können. Also ordentlich Achterbahn bauen. So ist jetzt der Plan vor. Wobei, wäre es nicht besser, wenn auch der Boden da noch tiefer wird? Ja, so habe ich das eigentlich gedacht gehabt, ja. Ja, wie machst du hier lauter Fackel auf dem Boden? Kannst du gar nicht tiefer machen dann. Ich meine ja nur, weil... Ja, wir können ja... Ja, wir können ja... Können wir, ja. Können wir machen. Also wir können ja zum Beispiel das Gleisbett da lassen und drumherum den Boden weghauen, dann haben wir schon mal eine Anhöhung. Willst du hier eigentlich noch mal kurz noch tiefer gehen? Das ist Nö, ich wollte den Raum einfach vergrößern. Also, oder willst du in die Tiefe gehen? Nee, ich habe gedacht, in die Richtung, da wäre noch Platz. Ja, mach ich doch. Gucke. Also. Ja, da auch, ja. So, das ging mit der Hacke, geht das deutlich besser. Ich gehe ja jetzt in die Richtung, dauert halt nur ein bisschen. Lass mir mal die Sand vor. Ah, nicht der. So. So, ist das nicht eine super interessante Folge? Und ihr dachtet, die letzte Folge war langweilig. Ja, die ist noch nicht gesehen. Ist denn da jetzt plötzlich der Rappel-Pflasterstein so tief? Was war denn das? Das hat sich gerade wie brechendes Holz angehört. Ja, das war ein Fakt. Ah, achso. Hallo. Nicht lang gefackelt. Es wird geschnackelt. Wird geschnackelt. Flieg mit mir durch den Regenbogen. Okay, Dr. Schnackels kann ich nicht wirklich. Man muss ja jetzt nicht immer singen. Sonst kommt Kronk und klatscht. Was? Aber Beifall. Ja. Ist doch so, wenn da irgendwie so ja. guckt, Streamer Best of oder sowas. Und jedes Mal, wenn jemand singt, egal wie gut oder schlecht, ja, meistens singen Leute, die von sich sagen, dass sie gut singen können. Ich sag nicht, dass sie gut singen können, ich sag, sie sagen es von sich. Und die singen dann und Gronk sitzt da und jedes Mal hat er ein Tränchen im Auge und oh, so schön. So schön. Und ja, bei manchen ist es schon okay, ne? Aber bei vielen denke ich mir, naja, ist schon okay. Besser wie ich, das ist klar. Aber halt, ja. Ich meine, der Papa findet das natürlich alles gut. Papa Gronk findet das natürlich, jedes seiner Kinder findet das schön, wenn es das macht. Ist ja auch voll in Ordnung und sympathisch. Aber so, objektiv betrachtet ist da manchmal also Sachen dabei, wo du denkst, Junge, mach noch mehr Halt dazu. Man hört immer noch, dass du leise singst. Oder Mädel. So. Genau. Und deshalb habe ich immer Angst, hier in meinem Let's Play zu singen, weil dann ein Gronk kommt und klatscht. Ich wollte gerade sagen, jetzt musst du aber liefern, wenn du so abziehst. Ich hab doch letzte Folge gesungen. Du hast sogar gejodelt. Ja. So, sollen wir singen? Nein. Okay, pass auf. Ich fange an. Nein. Und du rätst, Nein. was es ist. Pass auf. Das geht ohne Worte, also ohne gesprochene richtige Worte. Und zwar, pass auf. Was für ein Anime ist das? Ding? Ja. Das beginnt mit.
Bin gerade In raus. meinem Kopf Nee. ergibt das voll Sinn und ich Ja, wäre ja, sofort aber- draufgekommen. Wenn du es mir sagst, bin ich wahrscheinlich auch. pass, ich kann dir auch noch ein bisschen Melodie liefern. Also. Piu. Warte mal, wie geht die Melodie? Also da kommt dann so Bassline auf jeden Fall. Das ist komplett falsch. Das war ich vorhin, pass ja. auf. Was? Das war ich vorhin, wo dann der weiße Hai nachgemacht hat. Ja, oh, hoppala, du stehst mir vor dem Stein. So, jetzt pass auf. Du guckst dich wirklich an wie so ein Pferd, wie so ein Kuh, wann's blitzt. Ey, ey. jetzt hab ich's, aber ich komme gerade nicht auf den Anime. Ah, jetzt, ja. Oh Gott, nee. Das Bing hatte ich jetzt draufgebracht, oder? Ja, nee, ja, genau. Haben wir sogar Manga von gekauft, Ja. also du vor allen Dingen. Das Ding war's jetzt, ja. Das ist schlimm, oder? War es wahrscheinlich wirklich. Nee, eigentlich nicht. Na. Erst als ich eine Melodie erahnen Okay, was konnte. ist es? Fang an zu singen. Mir fällt gerade kein dummer 12 Jahre. Ja, mir fällt gerade kein dummer Text ein. Wieso dummer Text? Du sollst ein Anime. Ja, ich sing doch immer dummes Scheißdreck. Okay. Ah. Brauchst du nicht. Brauchst einfach weiter singen, bis die Sache mit dem Pferdeschwanz. So, okay. Ja, so. Habt ihr jetzt schon rausgefunden, was ich hier singen will? Liebe Zuschauer. Ich meine, es ist offensichtlich. Wenn sogar Jessie das verstanden hat, was ich will, dann ist das ja wohl... Ich würde jetzt auch gar nicht auflösen. Ja, also. würde ich auch nicht machen. Schreibt's in die Propepare. Ja. Keine Ahnung, schreib's in die Kommentare, als ob. Ja, okay. So, super. Hast du auch gerade so einen schönen Ohrwurm wie ich? Nein. Schade. Okay. Ich kann aber dir einen machen. Soll ich mal reinmachen? Pass auf. Das hat kein schönes Bing am Anfang. Okay, pass auf. Es beginnt mit E-Gitarren. Und wie viele Ohrwürmer hast du schon? Von Anime-Intros? Mindestens 2. Nee, das stimmt nicht. Okay, ich kann dir einen Ohrwurm machen. Und zwar instant. Pass auf. Es beginnt mit Bläser. Also, die machen so Trompeten, ne? Ja. Und die machen so Ah. Ja, Siehste, geht okay, doch. das geht, ja. Ja, siehste, okay, das E-Gitarren-Ding geht nicht. Schade. Nee. Ich nenne nur einen Vornamen und du hast einen Ohrwurm, obwohl du das Lied gar nicht voll kannst. Saber Riders? Nee, Kann ich. Anne. Das reicht schon, Anne oder? ist 12 Jahre alt. Das war ganz falsch. Moment, kriegen wir hin. Hey, ich guck jetzt eigentlich, ich mach gar nichts mehr hier. So, Anne mit dem roten Haaren. Mhm. Lieblingssendung aller Urologen. Warte mal. Ich habe letztens Lady Oscar auf. Wie geht denn Anne mit den roten Haaren? Irgendwas mit Also der musst erste- erwachsen werden oder so. Wie geht denn das? Da war doch irgendwas mit musst du machen, aber da wirst du erwachsen werden oder so, irgendwie sowas. Anne, Anne. wo du glücklich bist, oder nicht? Anne, deine Heimat ist. Anne. Wo du deine Heimat ist, wo du glücklich bist oder so irgendwie? Andersrum, ja. Irgendwie sowas war Ja. das doch genau. War das nicht hier? Okay, ja, keine Ahnung. Ja, und ich habe letztens gesehen, dass ich glaube auf Prime Lady Oscar mit dem deutschen Intro drauf ist. Ach du Scheiße. Kenn ich nicht. Also, das kennt dann ich nicht. Das war wahrscheinlich zu einer Zeit, das war wahrscheinlich Tele 5 oder Kabel 1. Ich glaube, das ist zu neu für Kabel 1. Gibt's Kabel 1 noch? Damals Kabelkanal oder was weiß ich, wie er hieß? Also ich habe es immer auf RTL 2 geguckt. Ach du Scheiße, das lief auf RTL 2? Ja. Okay, es gab halt so eine Zeit, wo ich... Ich habe auch morgens vor der Schule, so gegen um 5 oder sowas, Hallo Kott und sowas geguckt. Das ist wahrscheinlich nicht
Kinderprogramm war, irgendwie gegen 8. Ja, also sowas. Aber das so wurde halt Hallo- alles um 5 Uhr nochmal alles wiederholt. Und Ja, ja, okay, also so Hallo Kurt und sowas, das kenne ich halt aus dem Samstagsprogramm. ja, okay. Es war ja Oder so. früher so, vor RTL 2 und allem, jetzt kann ich ein bisschen aus dem Nähkästchen plaudern. Da gab es nicht Zeichentrickfilme hier rund um die Uhr oder einen Sender oder Kinderkanal oder sowas. Und da kamen halt samstags und sonntags ab 5 Uhr morgens auf RTL Zeichentrickfilme. Und halt bis gegen 12 oder so. 12 Uhr mittags, vormittags, wie ihr es wollt. Und dann später auch auf Sat 1, aber da liefen jetzt nicht so die Mega-Dinger. Die guten liefen eigentlich RTL. Es waren jetzt nicht nur Anime, es waren halt so Zeichentrickserien und sowas. Und dann später kam dann halt auch Pro7, wo da mitgemacht hat. Aber die waren jetzt nicht so mega. Also RTL war wirklich so, da liefen die geiler Scheiß, sowas. Also samstags vormittags. Und auf der ARD gab es donnerstags 17:25 Uhr kam DuckTales. War krasser Scheiß. ZDF hat Sailor Moon ausgestrahlt. Ja, das ZDF. ZDF hat auch Simpsons ausgestrahlt. Die erste Mal Simpsons-Ausstrahlung lief, ich glaube, die ersten 1, 2 Staffeln oder so, glaube ich. Die liefen auf dem ZDF, nicht auf RTL. Alter, lang ist her. So, irgendwie, ja. Ich kann mich noch an eine Box Anime Night erinnern, wo sie, Oh, ich ja. weiß gar nicht, ob sie das in einer Nacht geschafft haben oder ob das mehrere Nächte waren. Auf jeden Fall hintereinander weg, einmal komplett durch. Sag's halt. Ja, jetzt komme ich nicht mehr drauf. Evangelion. Nee, das mit den Rittern und den Zwergen und den Elfen. Mit den Nasen. Ja, mit Nasen. Ah ne, das war Visions of Escaflown. Ja, das hat er aber, glaub ich, auch Was du Namen. meinst, ist Record of Lotus War. Ja, genau. Das haben sie einmal komplett durch. Ja, okay, also die haben wir uns ja die DVD-Box gekauft Ja. und ich hab's immer noch nicht geschafft zu gucken. Das ist dann so, Das ist sehr trocken. das ist wirklich, also Ich das habe ist sehr trocken. hab mal letztens irgendwas gesehen, irgendwie, keine Ahnung, Record of Lotus war quasi das japanische, Herr der Ringe. schwarze Auge und Also, Dungeons and ja, Dragons. stimmt. Das Ja. hat quasi den westlichen Fantasy nach Japan gebracht. Also, Ja. oder in Japan es groß ist auch gemacht. sehr westliche Fantasy, so Ja, richtig, ja, Herr der Ringe Fantasy im Sinne Ja, von, ja. ja, Ritter, Orks, Trolle, Zauberer, Ja. Herr der Ringe Fantasy halt, ja. Ja. Oder halt so, grundsätzlich so, ja. Alter, Visions of Escaflown, die Nasen. Die Trockennasen-Primaten, jawohl. Da sind wir wieder. Full Da Circle. sind wir wieder. Yay. Der Kreis schließt sich, der evolutionäre Kreis. So, ja. Ja, stimmt, die Anime-Nächte bei Vox. Ich kenne auch noch die Themenabende. Die hieß Themenabend Manga bei Arte. Da lief geiler Scheiß, hey. Also da wurde Dokus halt Arte, ne? Ja. Und nicht nur Anime, Boah. aber auch immer mal wieder. Boah. Und da waren ein paar krasse dabei. Das Schlimmste, was ich jemals gesehen habe, ich glaube, das war MTV. Wie hieß denn der Kack? Deep Blue? Oder Deep Blue Moment. Das Die- nicht verwechseln. Deep Blue die war der richtig schäbige 3D, wo ja, den meine 2D ich. gezeichnet mit 3D Den meine ich. Deep Blue Submarine-Gedönse, sowas. Number 5 oder wie der hieß, irgendwie so. Ja, Oh, der war richtig schäbig. Der war richtig kacke, ja. Also, keine Ahnung, wie Story oder sowas ist, aber halt das Aussehen, der Look, der war richtig schäbig. So. Und dann gibt's noch das andere, der Film. Wie heißt der nochmal? Auch irgendwas mit Blut. Der war richtig geil. Da war ich sogar im Kino in Deutschland. Wie hieß der nochmal? Da geht's halt um eine Idol-Sängerin. Also so, weißt du, so Popgruppe, AKB48, nur mit 5 Du meinst oder jetzt aber so. nicht Paprika oder sowas? Oder? Nee, irgendwas mit Blue. Perfect Blue. Perfect Blue, Genau, ja, Perfect das ist Blue. was anderes. Ist nur ein Film, ist halt ein Thriller, so quasi. Ja, der war Psycho-Thriller in dem Der Fall, war gut. mehr oder weniger so. Der ist richtig gut, den kann ich halt nur empfehlen. Ist halt nix zum Lachen, ne? So halt. Nicht wirklich. Also da haben sie sich wahrscheinlich einiges eingeschmissen, um so abzugehen. Das ist sehr psychedelisch manchmal. Ja, Wo sie- gut, wo sie geht dann- schon. Also es gibt Schlimmeres, Paprika. Ja, Also, nee, aber die Dinger, wo du merkst, okay,
auf welcher Sichtweise basiert das gerade, was du siehst. Ja, genau. Aus wessen Augen siehst du das? Aber die Umsetzung Ja. fand ich so geil, dass du halt, da gibt's dann halt eine Verfolgungsjagd, wo 2 Personen sich nachrennen und die eine Person, also ist quasi das Ebenbild von der anderen, die abhaut, die wird von sich selbst verfolgt quasi, aber sie wird verfolgt und die ist wie so elfengleich, hüpft sie über Lampen, so, und da wird sie so verfolgt und du denkst, hey, das ist ein realistischer Anime, wie soll das gehen? Und dann siehst du aber, wenn die an einer gespiegelten Wand oder einer Wand, wo spiegelt vorbeirennt, siehst du oben der Charakter, wie die Verfolgte sieht, wie sie verfolgt wird, und unten die Person, wie sie ihr nachhechelt Ja. und rennt. Ja. Also wie es aus der Sicht von der Person ist. So, also, ist komisch Ja. zu erklären, aber das fand ich super gemacht. Ja, so, cool. Haben wir heute Anime-Talk oder was? Ja. Ja, dann kamen die Anime-Nächte auf Vox, wo ich quasi alles geguckt habe oder ziemlich viel geguckt habe, außer, haltet euch fest, Evangelion. Evangelion habe ich nicht auf Vox geguckt. Warum auch? Habe ich schon auf Video gehabt damals. Für teuer Geld bei ACOG gekauft. Gab nichts anderes. ACOG, falls das noch wer kennt, das war die Anime Connection of Germany. Hießen wirklich so. Die haben dann halt immer so einen kleinen Katalog, so ein kleines Heftchen, so. Das war noch nicht mal DIN A5. Das war noch kleiner irgendwie. So eine Broschüre eigentlich mehr rausgebracht, wo halt ihre Anime-Veröffentlichungen waren. Halt VHS damals noch. Und bei denen habe ich dann auch zum ersten Mal, also die waren dann halt mit Untertiteln. Deutsche Untertitel, die guten gelben Untertitel, die ich so mag, also ernsthaft jetzt, die sind halt einfach lesbar wie Sau. Sieht kacke aus, aber ich bin großer Verfechter von gelben Untertiteln. Und da war bei, wie hieß dieser Arge Noah Anime? Film. War ein Film, keine Serie. Keine Ahnung. Da ging es halt darum, dass irgendwo auf dem Berg, wahrscheinlich auf dem Berg, wo die Arche Noah auch gelandet ist, heißt das, glaube ich, gestrandet so, dass da halt, naja, die Arche gefunden wurde, also so ausgegraben wurde, irgendwie sowas. Shinro? Ne, Shinro war was anderes. So irgendwie sowas. Und das war der erste auf VHS, der erste Anime auf VHS, wo sie mal drüber nachgedacht haben. Den gab es nämlich mit deutscher Synchro. Und vorher war es halt so, bei Anime auf VHS, du konntest dir entweder holen mit deutscher Synchro oder mit deutschen Untertiteln. Also japanische Synchro, deutsche Untertitel. Natürlich haben sich so ziemlich alle mit japanischen Untertiteln geholt. Früher war das verpönt. Du meinst mit deutschen Untertiteln? Ja, genau, deutschen Untertiteln, so irgendwie. Und die haben halt bei dem Anime mit der Arche Noah da, oh, ich weiß nicht mehr, wie er heißt, da haben sie es halt so gemacht, dass der Film einfach zweimal drauf ist. Erst Deutsch mit, deutsche Untertitel und japanische Synchro, und als er rum war, war der Film einfach nochmal drauf mit deutscher Synchro. War cool. Also das, was dann später mit DVD einfach durch die Auswahl kam, haben die halt auf einer Videokassette gemacht. Geiler Scheiß. Und dann gab's halt die üble Phase, die üble Vox-Synchro-Phase. Kannst du dich daran erinnern? Nee. Wo sie also eine Frau und einen Mann hatten und die haben quasi zu zweit alle Synchros gemacht. Und die waren gut. Also ich weiß nicht, ob der Mann oder die Frau hieß mit Nachnamen Kaufmann, das weiß ich noch. Und die haben quasi alles gemacht. Was fällt mir denn ein? Wie hieß denn, war das Battle Angel Alita, glaube ich, was eine Anime-Serie gab oder sowas? War da dein Lieblingsanime mit dabei, da mit der kleinen Zauberin? Slayers? Ja. Das ist gut möglich. Weiß ich nicht genau. Kommt mir auch so generisch übersetzt vor. Also so, dass man halt irgendwie immer wieder dieselben Stimmen hatte. Es ging mir nicht, oder ist das eigentlich groß genug? Ja, wir machen noch ein bisschen nach hinten raus. So. Es ging mir nicht so drum, um das Drehbuch halt, also so wie sie es übersetzt haben, sondern wenn halt dieselben 2 Sprecher in 10 verschiedenen Anime-Filmen zu hören sind und irgendwann halt so... Ne? Es blendet alles ineinander ein. Ja, das ist irgendwie nicht cool und so. Und der Typ hat gerade er selbst hat's recht gut gemacht. Der hatte eine sehr prägnante Stimme. Ein bisschen so, ja okay, so schlimm jetzt nicht, aber
der konnte sehr gut Bösewichte. So, ne? Eine Charakterstimme. Aber wenn du die dann halt beim 100. hörst, irgendwann denkst du so, Alter, ist jetzt auch wieder gut. Das war Ja gut, eine es üble- hat aber generell mal eine Zeit lang, wo du denkst, na, also guckst du Anime und denkst dir so, oh, so Goku! Und dann bist du halt komplett okay, so ein aus. Goku raus. selbst gehört da, der war, Ja. aber das war früher, wo ich das meine. Ja, ja. Eieiei. Dann müssen wir zur Not in der nächsten Folge gehen wir uns mal, wieso regnet es denn hier unten? Gehen wir uns mal ein bisschen informieren, von was wir hier reden. Und dann war da nicht MD Geist sogar oder sowas von denen auch? Ach, keine Ahnung, es war, ja. Trotzdem, Hut ab. Die haben hier Synchros für Anime in Deutschland, also gerade Vox hatte da viel mit zu tun. Die haben das hier etabliert mitunter. Vorher war es halt wirklich japanisch und deutsche Untertitel oder geh scheißen. Oh, die ganze MTV-Dinger, ne? Da hatten viele MTV-Serien, also viele Anime-Serien von MTV eigenes Intro und Outro Oh ja, verpasst. extra für einen europäischen oder sogar deutschen Deutsch, das war derjenige, der die ganzen Animes halt Markt. angeholt hat. Ja. Der hat das halt alles, Er hat gesagt, komm, ich bin auch DJ. nee, ich weiß nicht genau. Deswegen ist ja das mit den Disc-Jockeys, wie heißen die kleine mal? Golden Boy. Ja, genau. Deswegen ist das ja irgendwann mal verloren gegangen, weil dann irgendwie hatten sie die Aufnahmen nicht mehr und irgendwie war es ganz komisch. Und Oh. deswegen hat man ja lange nur die Version gekriegt von dem Lied mit dem eingesprochenen. Ach so, Kintaro Oe. ja, Ein Mann, ein Fahrrad, eine Legende. Nee, so nicht. Nee, Aber, ja. mit der eingesprochenen Intro da von der ersten Folge da. Ach so. Folge 1. Die Computerliebe. Ja, deswegen gab es da lange nur die Version irgendwo zu finden mit dem eingesprochenen Ding drüber. Ah, see, wusste ich gar nicht. Okay. Ja. Deswegen war ich dann irgendwann mal so verwundert, dass ich dann mal irgendwann das Original gefunden Oder habe. die lange Version oder so, keine Ahnung. Ja, so. Okay. Dann, sehr schön. Dann ist unsere Hausaufgabe ist jetzt rauszufinden, wie diese 2 Synchronsprecher heißen. Und wie dieses Argenoa-Anime hieß. Ähnlich wie Shinro. Spriggan. Genau, ist voll ähnlich. Spriggan hieß das. Schön russisch ausgesprochen. Also S-P-R-I-G-G-A-N. Okay. Was dir schmeckt. So, genau, danke. Könnt ihr, ja, nachgucken. So. Dann machen wir morgen hier weiter. Da mal gucken, ob wir dann nach unten noch ein bisschen gehen, weil grundsätzlich ist hier genug Platz, finde ich. Dann könnte man noch ein Stückchen tiefer gehen oder so. Und noch ein Stockwerk. Und dann. Achso. Und Ja, dann da ist noch Platz. tauchen wir ab in die ebene Abgründe und ich sag Tschüss. Tschüss. Da ist noch ewig Platz.